Kiki, KikiTeeV, Kikiiiiiiiiii. Hallo meine Freunde, danke, dass ihr wieder eingeschaltet habt und willkommen zu KikiTeeV und zur 7. Hey Kiki. Also, let's go! Heißt es nicht danke, dass ihr wieder eingeschaltet habt? Das ist richtig. Aber das ist mein Markenzeichen, damit zu sagen. Wie fandest du Frankreich gegen Deutschland? Geil, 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 geil. Was war das dümmste Geschenk, was du bekommen hast? Klopapier. Und wenn ihr die Geschichte dazu wissen wollt, schreibt es mir unten in die Kommentare. Ich beantworte diese Frage in der 8. Hey Kiki. Der lustigste Name, den du gehört hast. Reim. Ja. Was magst du am Sommer am meisten? Baden und Schwimmen. Aber jetzt geht's ab zur Time. Warum gibt es Kerzen? Weil es Sinn ergibt. Warum sind Matratzen weiß? Weil der Wecker klingelt. Wieso ist die Erde braun? Weil Staubsauger rauchen. Lustig. Mit der 7. Hey Kiki, das war's auch schon wieder. Bitte, Abo oder Abo. Ciao.